Zwar möchte ich Deutsch lernen, aber ich habe nur wenig Zeit. Zwar möchte ich Deutsch lernen, aber ich habe nur wenig Zeit. Zwar ist er klug, aber er sieht nicht gut aus. Zwar ist er klug, aber er sieht nicht gut aus. Zwar ist er charmant, aber er ist sehr klein. Zwar ist er charmant, aber er ist sehr klein. Zwar hat sie zwei Abschlüsse, aber sie ist immer noch arbeitslos. Zwar hat sie zwei Abschlüsse, aber sie ist immer noch arbeitslos. Zwar ist mir dein Rat wichtig, aber ich werde ihn nicht befolgen. Zwar ist mir dein Rat wichtig, aber ich werde ihn nicht befolgen. Zwar habe ich drei Prüfungen, aber ich habe mich noch nicht darauf vorbereitet. Zwar habe ich zwei Hände, aber ich habe nur einen Kopf. Zwar habe ich zwei Hände, aber ich habe nur einen Kopf. Zwar hat dieses Video nur zehn Sätze, aber sie sind sehr nützlich. Das mag zwar stimmen, aber es ist mir egal. Du hast zwar recht, aber ich habe meine eigene Meinung zu dem Sachverhalt. Zwar hat erila. Ich habe das Gefühl, dass es mir nicht den Blick ist. Ich habe es mir gelie tandzeiating. Untertitelung des ZDF, 2020